auf dem TripAdvisor 2011 stellen wir euch heute den Thüringer Hof vor. Mit einem schönen Thüringer Tor. Das ist der Eingang vom Thüringer Hof. Jawohl, gehen wir mal rein. Da haben wir heute die Nacht verbracht. War echt cool, waren wirklich super toll. Bewirtet worden. Und zuletzt haben wir auch noch Gesellschaft bekommen von einer obercoolen Superklein. Und da kommt schon der Chef vom Thüringer Hof. Hallo Klaus, sag doch mal kurz Hallo. Hi. So, Foto. Hier wird gerade ein Motorrad verarztet. Aber bitte liebevoll, ja? Da kannst du dich drauf verlassen. Schön. Und eine Botschaft für deine Zuschauer. Okay. Schmeißt eure alten Motorräder weg, der ärgert mich. Schöne Empfehlung. Und wie fühlt sich so? Deine Musik auf dem ersten BIKER-Event. Respect to everybody, well, that's what he likes. That must be all my wildest dreams. When I think of that night, I always remember the passion of my friend. He loves to ride right to the end. You've got to lingo. Ja, ein echt starkes Stück, finde ich. Vielleicht gibt es die ja noch irgendwann im Handel, ich hoffe es doch. Also wie gesagt, ich mache dann noch ein paar von den Stückchen rein. Ja. Dann geht doch Eingang als erstes.